Mann, ich trinke nie wieder was. Feigling. Charlie. Oh, stimmt. Braver Junge. Hier, dein Papierkorb. Ich habe ihn zwar ausgewaschen, aber im Geflecht stecken immer noch kleine Kotzbrocken. Mit der Munddusche deines Vaters schaffst du es vielleicht. Er hat einen Kater, Bertha. Seien Sie nett zu ihm. Ach, der arme Schatz. Sag deinen Freunden, sie sollen in Zukunft aus dem Fenster kotzen. Kennst du das beste Mittel gegen einen Kater? Nicht aufhören zu trinken. Charlie. Lass mich ausreden. Oder fang erst gar nicht an damit. Na, wie habe ich die Kurve gekriegt? Und jetzt das Wort zum Sonntag. Also schön. Erstens hast du mit Eldred Spiel gestohlen, das dir aber nicht gehört hat. So habe ich dich auf gar keinen Fall erzogen. Und zweitens, der Alkoholkonsum von Jugendlichen. Das verstößt nicht nur gegen das Gesetz, sondern Alkohol vernichtet auch Gehirnzellen. Alan, du musst dein Niveau dem Publikum anpassen. Wie bitte? Vergiss das mit den Hirnzellen. Jake, hör mal, das ist sehr wichtig. Wer Alkohol trinkt, kriegt oft keinen mehr hoch. Nicht dein Ernst. Du ahnst ja nicht, wie oft ich schon gesagt habe, das ist mir noch nie passiert. Ha. Wo gehst du hin? Deine Theorie überprüfen. Nicht vergessen, er ist dein Sohn und du liebst ihn.